Papi, hast du meine Maus gesehen? You see my Maus? Ah, hier. Wait. So, hallo. Ich bin hier in meinem Zelt. Es regnet nämlich in Strömen. Ja, es hat etwas nachgelassen, aber ich habe beschlossen, hier zu bleiben und nicht weiterzumachen. Aus Trecken wird jetzt Buschkraft. Ich habe nicht genug Wasser. Deswegen werde ich mir versuchen, Regenwasser zu sammeln. Ich habe hier meine Gartenplane. Für 1 Euro, die kann man mit so Verschlüssen oder Nähten festmachen. Allerdings muss ich mir da irgendwelche Stecken oder sowas schnitzen, damit das hält, denn das läuft dann immer raus. Ein bisschen habe ich da schon gesammelt. So, I decide to stay here in my tent. I don't make trekking, I make bushcraft. And I don't have enough water, I must collect water from the rain. Como no tengo agua para bastante, he gastado toda, quiero coger agua de la lluvia y me he hecho esto que cuando eso se cierre me tengo que hacer unos palos para que no se salga el agua. So I must make something to take more water. And now I must go outside. I put my rain jacket and all, and this is no problem. And I must collect from outside some pieces. Okay. See you later. Bis gleich. Ciao. Hallo, hallo, hola. Ich bin im Zelt. Ich bin jetzt nicht losgegangen, weil das Wetter war mir zu schlecht. Es regnet die ganze Zeit. Hier zeige ich euch, was ich mir gebaut habe. Vom Zelt aus. Da habe ich so eine kleine Wanne gebaut, damit das Regenwasser aufgesammelt wird. Da kann ich vielleicht noch was Regenwasser nutzen. Da habe ich, damit ich kein Wasser verschwende zum Waschen, mein Löwenzahn, da wollte ich mir eigentlich einen Salat machen. Mit Kochen ist schlecht, weil wo ist alles nass hier. Und aquí
os enseño que me he hecho para recoger el agua, porque tengo poco agua, con palos, y aquí estoy, lo he puesto afuera para hacerme luego una ensalada, de lo que he cogido por afuera. So this is, okay, water from the rain, and this is my food. I stay in the tent, it's raining all day, und ich habe mir hier, das habe ich mir hier sehr spitz gemacht, ich habe mir hier die Seiten kürzer gemacht, damit ich einfach höher gehe und mit dem Kopf nicht an die Decke stoße, weil das Zelt ist ja flach. Haben wir die Stange hier einfach etwas höher gemacht. Habe hier Ordnung geschaffen, damit ich alles wiederfinde. Esto lo he puesto para arriba y esto lo he puesto más corto para que no me dé la cabeza en el techo. I put this more high to don't touch with the head the roof, and then I make here is water. Ich habe etwas Ordnung geschaffen, alles wieder zurück in die Tüten. Hier sind alle Beutel, so dass ich jetzt weiß, wo die ganzen Sachen sind. Ich habe alles reingetan und so weiter. Ich habe festgestellt, dass es hier das Zelt nicht hundertprozentig dicht ist. Das ist ein 20-30 Euro Zelt. Wiegt zwar nur 700 Gramm, aber also das Zelt ist nicht dicht. Deswegen habe ich mir von außen zusätzlich eine Rettungsdecke einfach drüber gehangen, damit alles dicht ist. Und ich werde mal sehen, es war zwar kein Problem, aber ich habe das einfach mal jetzt probiert. You see, I put all the things inside, in the bags. Habéis visto que he puesto todo en orden en las bolsas. Y para que no, porque entraba agua, para que no entre agua, he puesto una manta térmica por afuera. No sé si se ve, un momento, que está lloviendo y se ha ido mal. Un baracito, un retumsteca. So I put this outside to put for rain protection. Ja, und das ist meine Aussicht. So, jetzt mache ich eine Tasse heiße Schokolade. Voy a hacer chocolate caliente. Das ist ein Grillanzünder gewesen, den ich reingetan habe, um das Wasser zu erhitzen. I put the piece normally used for to start a barbecue. I put it para calentar una cosa para empezar la barbacoa. Bueno, he comido un par de nueces. No, zwischendurch ein paar Nüsse gegessen. Ahí, al final. And una barrita de müsli, a müsli riegel. Jetzt mache ich eine Tasse heiße Schokolade mit sowas hier. Hallo, ich bin hier im Zelt und ich habe mir einen Löwenzahnsalat gemacht mit Öl, Essig, Salz, Zucker, Pfeffer, Zwiebeln und Kürbiskerne, Sonnenblumenkerne, Pinienkerne. Dazu gibt es Brot. So I make your salad with oil, orzet, sugar, salt, pepper, onions and bread.
Bueno, me he hecho una ensalada de lo que he cogido por ahí por el bosque, con aceite, vinagre, pipas, azúcar, pimienta, y esto es lo que voy a comer ahora. Estoy en la tienda de campaña porque ha estado lloviendo todo el día. I was all day in, I stay here, was a lot of time in the tent, it's raining all the time. Ich war die ganze Zeit im Zelt und das habe ich mir hier im Zelt zubereitet. Und zum Nachtisch esse ich hier diese Bonbons, das sind die karamellisierten Brennnesselsamen, die sehen aus wie Bonbons, schmecken wie Bonbons. Para postre me como estos caramelos que me he hecho. Now I eat this something sweet, which I make from the plants before. Ja, wir haben Tag 3. This is the third day. Das ist der dritte Dia. This is my solution. Das ist meine Notlösung, damit das nicht reinregnet. Esto lo he puesto para protección, para que no llueva adentro, porque ha llovido mucho, sehr stark geregnet. Hier habe ich mir ein Tarp aufgebaut aus einer Plastiktüte. Make this from a plastic bag. I will try to make fire now. Voy a intentar hacer el fuego allá abajo. Sale el sol, es como la zona raus, ahora el sun.
Ja, ich habe jetzt alles eingepackt, bin jetzt weitergezogen, es regnet nicht mehr. Hier ist ein See. Well, I take all my things and I start, I continue. Here you see a little sea. Bueno, habéis visto que ya he seguido caminando y ahí había, aquí veis, un lago.